Moin moin, meine lieben Leute, und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge World of Warcraft. Ja, wir haben in der letzten Folge hier ein paar einzelne Quests dürfen erledigen gegen die lieben Untoten und jetzt sind wir gerade momentan unterwegs zu Sieg im Moment. Und ich würde sagen, wir reiten einfach gerade mal gemütlich da auf unserem Drachenfalken los. Also nein, ist das überhaupt ein Drache? Nein, oder? Falkenschreiter, Falkenschreiter. Drachenfalken sind ja meine lieben Begleiter, die da ab und zu mal etwas auffressen für uns. Wir sind auf dem Falkenschreiter unterwegs. Oh Mann, das muss ich mir gerade mal merken. So. Oh, richtige Bulldoggen da wieder, hä? Kennen wir schon, hä? So. Wo sind wir denn jetzt da unterwegs? Ah, da kommen die gerade da über den Weg rein. Jetzt warten wir mal schnell. Nein, was machen ihr? Komm. Ja, dann machen wir halt ein kleines Kurveli mal. Sieht jetzt noch richtig speziell aus. Das Örtchen habe ich schon lange nicht mehr gesehen. Da haben wir noch ein paar Felder. Können wir da mal vielleicht noch irgendetwas stibitzen? Teufelssteinfeld. Oh. Arbeiter der Allianz. Ja, da hauen wir gerade wieder ab. Wenn es um die Allianz geht, mit denen wollen wir nichts zu tun haben. So, dann machen wir uns lieber weiter auf den Weg. Was war das für ein Geräusch? Okay. Komisch. Komische Sache. So, da vorne wartet nämlich auch schon unsere Quest auf uns. Sieg im Moment. Ist einfach eine normale Quest, die wir abgeben müssen. Und dann würde sie uns langsam Richtung Tirisfal führen, wo wir dann noch mehrere weitere offene Quests haben. Kommt jetzt gerade, ich glaube, da haben wir zwei weitere und da hinten haben wir nochmal eine. Gegen Gesandte der Horde und eine Reise nach Unterstadt. Okay, das sollte ja eigentlich gut machbar sein, würde ich jetzt mal an dieser Stelle sagen. Das ist das Bollwerk. So, was haben wir denn da alles gemütlich? Da haben wir eine weitere Quest auch noch. Oh, wo ist unsere Questabgeber? Ah, da eine. Da eine. Alles klar, und da haben wir noch zwei weitere Quests. Das haben wir dann langsam wirklich mehr in der Unterstadt zu tun. Quest beenden. Spätöstlich von Teufelssteinfeld in den westlichen Pestländern das Lager der Scharlachroten Kreuzzugs aus. Schon wieder die. Dann haben wir schon eine ganze Burg auseinandergenommen, die östlichen Pestfelder. Hei, hei. Grausiger Grizzly heisst die Quest. Beschafft 5 Bälge eines verseuchten Braunbärens. Kein Problem. Und verborgene Krankheit. Tötet kranke Schwarzbären in den westlichen Pestländern und pflückt dann 20 Pesttentakel, die in der Nähe ihrer Körper wachsen. Wow, das tönt irgendwie wie ein bisschen ekelig, aber lassen wir das mal so. So, tötet 4 Fuchsjäger der Allianz, 4 Bullenmaffis und 4 Weißschwanzfüchse in den westlichen Pestländern. Dafür wollen wir eine neue Waffe bekommen. Sieht auch schon ziemlich nice aus, da würden wir ein bisschen mehr Schaden machen. Oder eine neue Brust, die uns auch komplett mehr Sachen bringt. Ja, das schauen wir dann an, wenn wir sie abgeben. Hey, oh, jetzt müssen wir mal schauen, in welche Richtung uns das verschlägt. Also eine Quest verschlägt uns eigentlich dafür, die andere Quest so hinten. Ich würde sagen, wir bleiben im Moment mal noch hinten dran in den westlichen Pestländern. Dann dort mal gerade die 3 Quests ab und dann ab nach Tirisfal. So. Was haben wir denn da? Gut, wir müssen jetzt ein paar von diesen Strubigen nehmen. Verseuchte Braunbären. Das sind keine verseuchte Braunbären, das sind ganz normale. Uiuiui. Oh, man sagt immer, wenn man geht, hat man zu wenig Sauerstoff, aber bei mir ist, glaube ich, jetzt gerade wirklich die Müdigkeit. So. Genau, von dem müssen wir nämlich auch ein paar erledigen. He? 4 Stück. Von dem mit seiner Pitbull-Wache. Ah. Ich würde sagen. Ja, das ist gerade ein bisschen blöd so, weil da jetzt der Bär im Weg steht. Gegen 3 Gegner gleichzeitig kämpfen auf Level 54 wird wahrscheinlich ein bisschen blöder sein. Aber wir haben da schon mal nochmal einen, den wir müssen erledigen müssen. Und zwar der Weißschwanzfuchs. Ich würde sagen, den kümmern wir uns mal gerade. Nein, da können wir gerade noch Beute einsammeln. Und dann würde ich sagen, machen wir uns den Fuß auf den Weg. Dann finden wir sicher noch ein paar von diesen Leuten. Ich habe kein... Nein! Jetzt bin ich so abgelenkt gewesen, weil irgendeine Nudel mir gerade angerufen hat während der Aufnahme. Das habe ich ehrlich gesagt ganz und gar nicht gerne. Ich muss mir mal daran gewöhnen und mein Handy auf Stumm stellen. Gib mir meinen Fuchs zurück! Der hat dann einfach in die Schnurren reingenommen. Gib mir den zurück! Komme ich da jetzt gar nicht mehr rüber, hä? Nein, sieht gar nicht danach aus. Dann müssen wir ihn so jagen. Haben wir wenigstens gerade den nächsten auf Lager. Da hinten haben wir gerade nochmal so eine Gruppe. Jetzt Wir müssen immer noch dem Fall schauen, dass wir die Weißschwanzfüchse einsammeln, bevor wir da. Zuerst etwas anvisieren. Ach, oh meine Güte, oh meine Güte, oh meine Güte. Ich muss aber ganz ehrlich sagen, momentan die Hitze ist auch unerträglich. Es ist so erdrückend, anstatt gut. Jetzt schlafe ich momentan ein bisschen schlechter, da bin ich halt ein bisschen müder unterwegs. Aber man muss es ja irgendwie ertragen, oder? So. Bam, bu, bam, bam, bu, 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 bu. La la la. So, next one von diesen Lölis. Oh, jetzt hat er gerade mich visiert. No, das ist gar nicht gut. Nice. So, noch Leute nicht vergessen. Jetzt fehlen uns noch 2 von 2, 2 von 4, 2 von 4 und 3 von 4. Das heisst, zwei Stück von diesen Füchschen noch und dann noch zwei, nein, eine Gruppe von diesen komischen anderen Siechen. Hä? Okay, das sollten wir gut anbekommen. So, oder? Anvisieren. Allein von dem haben wir jetzt 4 von 4. Deutungsweise, wir müssen jetzt ein paar von diesen Pitbull-Jäger finden. Hoi du. Hallo? Hallo? Beim Hinlaufen haben wir einen nach dem anderen gesehen und jetzt wird es gerade wieder ein bisschen unübersichtlicher. Soll ich nochmal einen Jäger? Vulpera Jäger! Ich habe Stufe 74. Ah, da mein Stachelpfeil rausrühren da. Oh Mann, bin ich ein bisschen langsam unterwegs. Aber Fallen hat sie sogar ausgelöst. Das Wunder, dass er nicht eingefroren worden ist für einen kurzen Moment. Ich kann mir sogar nicht kürschern, das habe ich nicht gewusst gehabt. Boah. Jetzt machen wir ein kleines Trinkspiel draus. Jedes Mal, wenn ich gerne darf, drei Schotten. Uff. Ich muss näher Dann dürfte, wie es aussieht, die Folge recht heiß reinzischen. Aber auch momentan ist die Hitze wirklich erdrückend, habe ich das Gefühl. Darum habe ich irgendwie momentan einen sehr schlechten Schlaf. Das ist ein Krankenbär. Die Frage ist jetzt, wir brauchen jetzt verseuchten Braunbär. Das ist aber ein kranker Schwarzbär. Wir brauchen Braunbären. Hallo Braunbären? Wenn wir es mal mit dem probieren, ob es auch mit einem Schwarzbär funktioniert. Oder komm, wir probieren das einmal so. Weil das sind alles Schwarzbären, keine Braunbären. Macht das jetzt einen Unterschied? Ich habe kein Ziel. Ich bin außer Reichweite. Oh, einmal Kirschere. Ah, und Piston-Tackle. Okay. Alles klar. Ah, gehen wir aufs Mal. Also in dem Fall gehen sie auch mit Schwarzbären, weil da steht verseuchte Braunbären. Und Braunbären und Schwarzbären sind für mich irgendwie auf eine gewisse Art und Weise zwei verschiedene Welten. Das ist sowieso noch witzig. Es ist ein Teil ist verseucht, ein Teil nicht. Also witzig nicht, die armen Bären, aber es ist lustig, um sie rauszupicken, dass man einfach genauer muss schauen. Oder ob das jetzt auch kein, macht das jetzt keinen Unterschied, wenn ich jetzt mit zwei, das müsste ich jetzt eigentlich auch ausprobieren. He? Voilà. Dann wir noch ein paar von diesen Pesttentakeln einsammeln. Da haben wir nämlich auch schon 7 zusammen. Weil die sind jetzt beide nicht verseucht. Die wären ja eigentlich in Ordnung. Die können wir jetzt eigentlich sein lassen. Gut, aber wie es aussieht, müssen wir uns dann hauptsächlich um Schwarzbären kümmern. Dann gibt es dort keine Braunbären, oder sehe ich das jetzt falsch? TF? Dass die den Unterschied nicht kennen von Braunbären und Schwarzbären. Das ist zu weit entfernt. Voilà. Dann haben wir 12 schon mal zusammen, dann haben wir schon den nächsten. Come on, Baby, let's come, Baby. Ah, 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 yeah. Oh Mann, oh Mann. Komm jetzt. So. Da küssen wir dich noch weg. Also so ein Schwarzbär hat richtig viel zu bieten für uns. Ich bin ja gerade noch am Rumgüchseln, ob wir schon den nächsten sehen, aber wie es aussieht, nicht wirklich. Und da, hä? Und da hinten hinter dem Berg gibt es schon mal einen. Das wird ziemlich gut kommen. Wenn wir Glück haben, bringt er uns gerade nochmal 4 und sonst kümmern wir uns hinter dem da einen um Bergli. Dort lauert das Bärli. Ja, ich bin so. So. Bärbe-bum. Voilà, da hat sogar einen mehr, als wir gebraucht hätten, geliefert. Ich würde sagen, haben wir ja alle Quests erledigt. Dann spazieren wir mal ganz gemütlich zurück. Aber ich versuche jetzt umzuschauen, ob ich jetzt da irgendwo noch einen Braunbär sehe. Ich sehe wirklich nur Schwarzbären. So, jetzt müssen wir eins schütteln. Also es geht natürlich auch mit Wasser. Man muss keinen Alkohol trinken. Ich trinke keinen Alkohol. Also es ist seit längerem nicht mehr, jetzt über 6 Monate kein einziger Schluck. Hat man irgendwie, sagt mir nicht mehr zu. Ist völlig, ich mache immer sehr viele dumme Sachen, wenn ich betrunken bin, und das muss ja nicht unbedingt sein. So, dann sind wir da zurück in Tirisfal, das Bollwerk. So, Mini-Ladies. Was benötigt ihr? Jetzt ist halt die Frage, was nehmen wir? Nehmen wir eine neue Distanzwaffe oder nehmen wir die Brust? Ich persönlich würde sagen, da würden wir noch kritische Trefferwerte noch bekommen. Von dem haben wir 20%. Dann würden wir noch mal ein bisschen Ausdruck bekommen. Nehmen die da und dann kommen wir genau. Oh, da hat irgendetwas rumgeleuchtet. Tötet neun Allianzarbeiter auf dem Teufelssteinfeld. Das haben wir ja Fürchtet die ganz am Anfang Liebenden. von der Folge schon mal einen gehabt, der uns verfolgt hat. Jetzt können wir nämlich gerade mal schauen. Jetzt geht nämlich unser Leben nur auf 4000. Wir haben die Grenzen überschritten von 3000 auf 4000. Dann können wir die Quest abgeben und dann haben wir da: Stellt sichere Seucherfässer in der Nähe der Windmühlen, bei den Getreidesilos am Farmhaus und bei der Scheune am Teufelsteinfeld auf. Dafür würden wir einen neuen Ring bekommen, ganz gut nämlich. Durch das, dass wir momentan, glaube ich, sogar nur einen Ring besitzen. Oder sehe ich das, wieso zeigt es mir nur einen an? Ah, das ist der genau gleiche, oder wie? Der gibt mir 8 und 12 und der gibt mir 8 und 12, also es will gar keinen Unterschied machen. Oh, okay. Vertraut niemandem. Das habe ich auch schon selten erlebt, dass wir da zwei Gegenstände bekommen, die genau die gleichen Werte haben. So, und nochmal einen. So. Dann würde ich sagen, machen wir uns jetzt gerade wieder auf den Weg dafür nach. Wer braucht Kessel und Feind der Berater? So, da müssen wir die Fässer aufstellen. Oder so. Ich da natürlich wieder komplett durch die Wildnis durch, anstatt einfach den Weg nehmen. Oh. So. Ah, sorry. Dass er da nicht drüber mal kumpen, also bitte. Das ist jetzt aber nicht gerade die Herausforderung schlechthin. So, da töten wir nämlich gerade noch ein paar von diesen Allianzen. Drecksallianzen. So, habe ich nicht gesagt. Mir ist das ja eigentlich gleich. Soll jeder spielen, was er will, aber ich persönlich bin einfach ein totaler Allianzgegner. Und das behalte ich auch so bei, das ist mir eigentlich wurscht. Wo haben wir noch? Haben wir zwei Reden? Jetzt muss ich gerade mal schauen. Ah, warte jetzt schnell, dann müssten wir da eine anstellen, hä? Muss ich gerade mal schon schauen, dass ich das alles richtig mache. Also eigentlich sollte da jetzt gerade der nächste kommen, oder bin ich da, sehe ich das falsch? Das wäre ja das nächste Getreide, hä? In dem Fall nicht, in dem Fall nicht. Okay. Bei denen habe ich einen gesehen. Ah! Bei den Windmühlen und nicht beim Getreide. Also. Die erste Windmühle haben wir. Wo ist denn die nächste Windmühle? Da hat sie gar keine mehr. Ich habe kein Ziel. Das ist völlig von der Spur. Na egal. So. Ich Voilà, kann dann dieses schalten wir Ziel gerade mal nicht den nächsten angreifen. Allianzer aus da. Ah, muss ich das im Haus hinein? Verwirrung her. Ah ja, okay. Ich komme nicht genau daraus bei diesen Fässern, aber wir finden das schon raus, das kommt schon gut. Jetzt haben wir ja wo auch so eine wunderhübsche Knarre in der Hand anstatt einen Bogen. Bin ich halt ein bisschen schade, ich habe jetzt lieber den Bogen, ich finde, es sieht autistischer aus, also realistisch. Sieht irgendwie komisch aus, wenn er da mit dem Boom. Genau, es sieht einfach ein bisschen strange aus. Aber über das kann man ja wegschauen. So. Das heisst, das nächste müsste das Gebäude da rein, hä? So, also 9 von 9 haben wir dafür jetzt schon. Und mit den Arbeitern haben wir es ziemlich gut auf momentan. Das kommt schon gut. Ich brauche ein Ziel. Jawohl. Nice, wir haben beide überlebt. Jetzt haben wir nicht mal meine Drachen vollgeschoben. Dafür habe ich mich jetzt ein bisschen nicht geredet gehabt. Ich bin ein bisschen mal konzentriert, ausnahmsweise. Und jetzt müssten wir den letzten Fass nämlich da anstellen. Sehe ich das richtig? Jawohl! Ah, da greift schon mal einer an. Da. Gut, dann haben wir die gut erledigt. Jetzt müssten wir aber noch Lager der Scharlachroten Kreuzzug durchsuchen. Was ist denn das gewesen? Haben Sie das gesehen? Schuhe? Da hat mich irgendein Schuh verfolgt oder so. WTF? Ich muss zuerst etwas anvisieren. Muss ich mir nachher in der Aufnahme auch noch mal anschauen. Das ist jetzt schon ein bisschen speziell gewesen, würde ich jetzt mal sagen. So, dann schauen wir uns mal das Lager von diesen scharlachroten Leutchen an. Das wäre da vorne mit der. Das ist ja kein Lager. Come on, das ist doch kein Lager. Das ist ja nur ein Zeltchen und ein Tischchen und eine Flagge und gut ist. Das ist ja. Da. Echt, da haben sie es ja wieder komplett übertrieben mit dem. So, was mir gerade auffällt, da blinkt jetzt die ganze Zeit umeinander. Haben wir ein neues Talent zum Vergehen? Und nicht wirklich, gell? Das ist erst auf Level 60, genau. Ah, das ist wegen dem PvP-Talent, aber eben, die habe ich bis jetzt auch nicht auf meinem anderen Charakter ausgerüstet, weil ich es einfach völlig unnötig finde, weil ich momentan kein PvP mache. Und wenn ich kein PvP mache, brauche ich auch kein PvP-Talent. Das ist für mich so. Ich bin ein bisschen hirnrissig. So, ich muss einfach sagen, die Knarre gefällt mir nicht so vom Aussehen her. Also ich hätte jetzt doch lieber einen Bogen. Aber das finden wir sicher noch einen guten mit der Zeit. Wir sehen sowieso allgemein ein bisschen strange aus, wenn wir uns das mal anschauen, da mit diesen Metallschultern und so. Oder von vorne da. Ja. Wir lassen es mal so stehen, wie es ist. Wir hoffen, dass man mit der Zeit einigermaßen anspruchsvoller aussieht. Dass es auch mir einigermaßen gefällt. Man kann ja später auch seine Sachen transformieren. Transformogieren oder irgendwie so etwas heisst das. Und dann können wir, also das bedeutet, dass wir unsere Teile können behalten, aber so Aussehen in ein bestimmtes anderes Teil können verwandeln. Und das ist natürlich auch noch ziemlich cool. So, Quest beenden, was ich vom Tod verlange. Ja, dass er schnell und schnell geht, sehr schnell. Dann können wir da beenden. Hast du nochmal eine für uns? Nein, du hast gar keine mehr für uns. Und dann Quest beenden. Du hast aber nochmal eine für uns. Alles klar. Zur Zündung in 3, 2, 1, Quest beenden. Da hat es aber echt geklopft, haben wir das mitbekommen? Erdbeben! Meldet euch in dem westlichen Pestland am niedergebrannten Außenposten von Lindsay Robinson. Okay, dann machen wir doch das mal ganz kurz und bewegen uns in dem Fall wieder ganz langsam rückwärts. Wenn wir in dem Fall jetzt einmal in das Lager gehen, das möchte ich gerne Lager. Also für meine Augen ist das immer noch kein Lager gewesen. Aber das kann jetzt jeder so anschauen, wie er es mag. Also für mich, also ich finde jetzt gar nicht, dass es ein Lager war. Ja, wir müssen jetzt nochmal da hin. Merkwürdig neue Gesichter. Und die Braunbären, die wahrscheinlich dann wieder Schwarzbären werden sein, werden sich in dem Fall davon in dem Bereich befinden. Wir haben aber auch schon zwei Kapitel abgeschlossen, hä? Ah nein, falsch ich nicht. Wir haben da schon zwei temporäre Frieden, die zweite Schlacht um Andoral. Also das haben wir bis jetzt, ja, es kommt gut, es kommt gut. Es kommt sehr gut. Da, wenn wir Glück haben, schaffen wir sogar alle vier Kapitel, aber von dem gehe ich momentan nicht aus. Solange wir jetzt vielleicht keinen Schuh anrühren, ist alles gut. So, das müsste ich jetzt wieder da befinden. Genau, da vorne ist es schon. Was für Gesichter muss ich jetzt da beobachten? Gar keine, oder? Ah, jetzt hat er das absolut krasse und überhebliche Lager eingenommen. Wow! Level 56! Nice Sache. Tötet 6 Allianzarbeiter auf dem Teufelssteinfeld, damit ihr eure bezauberte Valkyrie sie in Verlassenen umwandeln kann. Okay, also wir können jetzt die Allianzen wieder abschlachten. Okay, wow. Bezauberte Valkyrie. Sieht aber richtig reizend aus, Sally du. So, das heisst, wir dürfen dann nochmal ein paar von den Allianzen töten. Das haben wir ja vorher schon mal dürfen machen. Hey, haut die jetzt einfach ab. Okay. Ah, das sind jetzt alle versucht durch unsere Fässer und die Explosion. Und durch das können wir jetzt eigentlich verwandeln. Finde ich das richtig? Ah ja, jetzt haben wir da einen untoten Bauarbeiter, wie wir das gerade gesehen haben. Zu eurem Befehl. Ja voll! Nein, es sieht aber schon ziemlich schick aus, dass wir da jetzt eigentlich mithelfen der Untotenarmee für die Sylvanas auf die Beine stellen. Also für die Verlassenen, das sind ja nicht die Untoten, das sind die Verlassenen, nennen die sich. So, come on. von 8, das heisst, 8 von denen müssen wir einfach erledigen. Ich kann das nicht plündern. Und ich mache noch richtig gute. Ich lebe! Wer bist du? Hä? Er ist doch jetzt gerade voll Raumleben gewesen, also. Ein Ziel. Nein. So, noch drei Stück fehlen, die wir wieder beleben müssen. Also die Walküre darf uns sonst auch weiterhin begleiten. Das stört mich eigentlich ganz und gar nicht. Nice, come on. Nice. Okay, dann fehlt uns noch einer. Dann haben wir gerade den Arbeiter da hinten noch. Und dann haben wir das komplette Feld aufgeräumt und dann eine kleine Untotenarmee aufgestellt. Ah, jetzt kommt das Quest sogar so über. Quest bei Ende! Und eine neue! Benutzt die Fähigkeit eurer bezauberten Walküre, um 5 Gardisten der Verlassenen auf dem Teufelsteinfeld zu mobilisieren. Dann tötet die aufgeschlitzten Monstrositäten in der Teufelssteinscheune. Kann man darunter noch nicht vorstellen. Aber ich muss sagen, ich nehme die Quest einmal an. Aber wie genau das jetzt da mit den Verlassenen mobilisieren und alles funktioniert, das sehen wir in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst, der Runde mit WoW mit eurem Schweizer. Danke mal fürs Einschalten und ciao.